Aber mir ging es halt darum, wirklich in der kurzen Zeit so intensiven, also in diesen Menschen vielleicht nicht hineinzugucken, aber dass da irgendwie so eine Kommunikation stattfindet. Ne? Machen wir einfach an. Hallo Detlef. Hallo live. Schön, dass du da bist. Ja, ich freue mich auch. Wir wollen heute ein bisschen über Fotografie reden und fangen wir einfach vielleicht damit an, du bist in Hamburg aufgewachsen, oder? Ja, genau. Ich bin in Hamburg aufgewachsen. Also ich bin nicht gebürtig aus Hamburg, aber ich bin mit, weiß ich nicht, 4, 5 Jahren bin ich nach Hamburg gekommen. Und da habe ich auch die meiste Zeit meines Lebens verbracht. Ja, sehr schön. Ja. Und wie bist du dann eigentlich, wir steigen direkt ein, wie bist du dann direkt zur Fotografie gekommen? Also wie ist das passiert? Es ist schwierig zu sagen. Also ich habe so meine ersten Berührungen ich habe mal als kleiner Junge bei der Sesamstraße mitgemacht, lustigerweise, durch meinen Onkel. Und habe da als Kleindarsteller ein paar Jahre mitgearbeitet. Und da habe ich ja schon dieses ganze Setup hier, was wir hier auch gesehen, und Kameramänner und Regisseure und so. Und da habe ich mit 4, glaube ich, schon zu ihm gesagt, das, was der da macht, habe da so hingezeigt zum Kameramann, das mache ich später auch, das will ich auch machen. Und das ist genau passiert. Das habe ich natürlich komplett vergessen dann. Ne? Und erst viel später, so in der Pubertät, habe ich dann durch meinen Vater eine erste Kamera gehabt und war auch Fotograf. Und habe dann, das war für mich natürlicher, also es war klar, dass ich irgendwas in der Richtung mache. Und ich bin dann aber, habe dann eine Ausbildung zum Kameraassistenten gemacht. Und habe so Praktikas bei Fotografen und so, aber das war alles noch nicht. Das war aber immer mein Traumberuf eigentlich. Ich habe immer fotografiert, schon wie gesagt, seit meiner Jugend. Und ja, und der Einstieg dann in das Professionelle, der kam erst viel später. Das war so Anfang der 90er. Da habe ich durch eine Freundin den damals noch sehr frischen, jungen Roger Willemsen kennengelernt. Okay. Ne? Der war damals entdeckt worden von 0137, von diesem Privatsender. Stimmt. Und hat da so eine Daily Talkshow gemacht. Das war so die erste Daily Talkshow eigentlich im deutschen Fernsehen. Und dann später ging das weiter mit Premiere, mit ZDF. Und dann habe ich ihn auch kennengelernt und habe auch mit ihm mal Fotos gemacht. Und der mochte mich auch und wir mochten uns so beide. Und dann hat er gesagt, du, ich lade ganz tolle Leute an, kannst du gerne kommen und die auch mal fotografieren. Und das habe ich dann irgendwie auch gemacht. Wann war das vom Zeitraum ungefähr? Wann fing das an? Das war so, also ihn habe ich so Anfang der 90er kennengelernt und ich glaube, die Sendung, wo ich dann regelmäßig dabei war, das war so 94. Und das lief im ZDF, ging so 5 Jahre, 6 Jahre und da bin ich dann praktisch jede Woche mit bei den Aufzeichnungen gewesen und habe dann einen kleinen Raum gehabt, da ging es das hier in Palast, also das war wirklich nur eine kleine Box, das war so eine Maskenraum. Den habe ich mir dann umgebaut mit Hintergründen und Blitzlicht und so weiter und habe dann angefangen, da die Gäste vor oder auch nach der Sendung halt zu porträtieren, so auf meine Art. Und wie viel Zeit hattest du dafür? Ganz unterschiedlich. Einige sind wirklich nur ganz kurz mal so reingekommen und mit anderen habe ich irgendwie eine Stunde verbracht. Einige kamen sogar zurück, weil die so aufgeregt waren. Zum Beispiel hier so Anton Corbijn, ein ziemlich bekannter Fotograf und Regisseur. Und das war auch wirklich einer, den ich damals schon bewundert habe. Und ich hatte auch schon Bücher von ihm und so. Und dann kam der halt wieder und meinte, ich bin irgendwie so aufgeregt und bei dir ist es hier so schön ruhig, kann ich hier noch sein und so. Und ja, das war natürlich eine interessante Begegnung. Und ich wusste selber nicht, ich habe ja einfach auf meine Art dann ganz schlicht angefangen mit der Analog, damals noch mit einer Hasselblad am Anfang, einfach ein paar Porträts zu machen. Ich konnte da ja nicht viel machen, das war ein kleiner Raum, ein dunkler Hintergrund, ein Licht meistens nur, also wirklich sehr simpel. Aber mir ging es halt darum, wirklich in der kurzen Zeit so intensiven, also in diesen Menschen vielleicht nicht hineinzugucken, aber dass da irgendwie so eine Kommunikation stattfindet. Ne? Aber ist das nicht auch schwierig, weil das sind ja auch, gerade bei so Celebrities, die haben ja auch häufig dann auch so ein typisches PR-Gesicht. Oder Ja, die manche spulen dann einfach ihre Schokoladenseite ab und wollen dann vielleicht auch gar nicht ein anderes Bild zulassen, oder? Ja, das waren komischerweise oft auch so deutsche Rock- oder Pop- oder Schauspieler, die dann so ihre Posen da abgeliefert haben.
Bei den internationalen Leuten war das eigentlich selten der Fall. Also zum Beispiel Dennis Hopper oder so, das war für mich natürlich eine absolute Legende. Ja. Und der kam an und hatte den kahl rasierten Schädel, weil er gerade von diesem Waterworld-Film kam. Ich glaube, der hieß so Waterworld. Kann sein, ja. Und der sah natürlich unglaublich aus. Und ich bin dann mit meiner Hasselblad, ich weiß nicht, ich bin noch immer näher ran. Und ich weiß nicht, was ich da für ein Objektiv drauf hatte. Und das wurde auch schon leicht verzerrt, aber es war mir ganz egal. Und der guckte mich nur so schräg irgendwie an. Und ich bin total, das war einfach faszinierend. Und ja. Aber vielleicht kommt daher auch dieser besondere Gesichtsausdruck, weil du einfach ihm so auf die Pelle gerückt bist, ne? Du, ich bin richtig dicht gegangen. Also es war ja eh nicht viel Platz in dem Raum. Gut, ich bin manchmal ja auch ganz nach hinten, habe mich da an die Ecke. Aber ich habe eigentlich fast alles, ich habe das ja alles mit Mittelformat fotografiert. 6x6, dann später 6x7 und das waren halt auch, ich glaube mit der Mamiya 6x7 habe ich viel gemacht. Da hatte ich glaube ich einen 110er, glaube ich. Ne? Es gibt ja einen 90er, 110er und dann hatte ich noch ein leichtes Tele und das war's. Also bei Dennis Hopper fällt mir ein, der hat ja selber auch, oder der unglaublich gute Fotos gemacht. Ja, das ist ein absolut, ja, der war ja Kunstsammler, Ja. der hat ein eigenes Museum, glaube ich, sogar in Kalifornien gehabt. Das war ja wirklich, ja, aber ein unglaublich bescheidener, also was heißt bescheiden, aber ein ruhiger Mensch, der lässt sich einfach machen. Also da gibt es nicht irgendwie hier, machen wir das Licht anders oder so. Ne? Das habe ich auch erlebt. Also mit hier Jacqueline Bisset zum Beispiel, mit dieser französischen Schauspielerin, die hatte ja auch mal Weltruhm und die hat mir wirklich diktiert, wie ich das Licht machen soll. Also gesagt, dann mehr von vorne oder so? Ja, die hat dann gesagt, nee, das ist mir zu schräg, das ist mir zu von der Seite. mehr Beauty-Licht. Kann ich mal sehen oder so. Dann habe ich, glaube ich, ein Polaroid gemacht. Damals ging ja alles nur mit Polaroid. Aber selbst dafür hatte ich ja oft gar keine Zeit, weil das ja auch gedauert hat. Ne? Also das war schon so ein bisschen, also wenn ich mir das heute überlege, wie wir heute hier mit Handys und alles machen und fotografieren und sofort Sachen sehen und ausdrucken können. Ich meine, diese Zeit, die man damals brauchte, ich habe dann die Sachen abgegeben im Labor, dann hatte ich die ein paar Tage später erstmal Kontakte, bis ich da überhaupt ein Bild hatte. Da vergingen ja manchmal Wochen. Ja, total. Ne? Also eine ganz andere Zeit, die die Fotografie gebraucht hat, so um überhaupt. Aber das hat auch, also für mich war das normal und ich finde, das hat auch einen unheimlichen Reiz. Weil du ja nie weißt, was dabei rausgekommen ist. Manchmal war ich total überrascht und wenn ich dann mit der Lupe, ich habe so eine große 6x6 Lupe, dann über die Kontakte gegangen bin, dann habe ich manchmal gedacht, ich habe das gar nicht erwartet und andere Sachen sind halt haben gar nicht funktioniert, sind halt schief gegangen oder ich dachte, naja gut, das gebe ich der Agentur, dann können die mal gucken, was sie damit machen. Hast du auch so ein bisschen so Pflicht und Kür gemacht, dass du sagst, okay, ich mache jetzt 1, 2 Sicherheitsschüsse, das ist dann so, was immer funktioniert und dann einmal so ein bisschen mutiger, oder? Ja, das hat sich so entwickelt. Da ich ja überhaupt nicht als kommerzieller Fotograf irgendwie jemals gearbeitet habe, das ging dann relativ schnell, weil wir haben dann nach 2 Jahren unser erstes Buch rausgebracht. Und dann kam natürlich die Aufmerksamkeit auch auf mich, so dann kamen Aufträge, Jobs und so und Agenturen, die mich gerne meine Sachen haben wollten. Und dann, klar, habe ich dann auch angefangen, am Anfang habe ich, glaube ich, nur Schwarz-Weiß fotografiert, dann habe ich auch angefangen, Farbe zu fotografieren. Aber das war die Pflicht, genau, für die Agenturen, damit sie vielleicht für einen Titel verwenden können oder so. Ne? Und das hat mich am Anfang überhaupt nicht interessiert. Aber das war halt auch das Besondere, weil ich hatte gar keinen Auftrag. Also es war ja wirklich diese Sache zwischen einem Roger und mir und eine Freundschaft, die sich da entwickelt hat. Und dann später, weil ich ja Kameramann war eigentlich in der Zeit und damit habe ich mein Geld verdient. Ich habe mit der Fotografie am Anfang gar kein Geld verdient. Ah, okay, das war dann eher so ein freies Projekt. Das heißt, du wurdest jetzt auch nicht von der Sendung beauftragt, das zu dokumentieren, sondern das war deine, in Anführungsstrichen, private Veranstaltung. Es war sogar so, dass der Produzent, das wurde im Studio Hamburg aufgezeichnet, der Produzent von dem Ganzen, das war ja auch ein Riesenapparat, der wollte mich da rauskicken. Der hat gesagt, nee und so. Und bis Roger irgendwann gesagt hat, der kriegt hier den Raum neben mir, also direkt neben ihm den Raum, der kriegt den Raum und da kann er bleiben und kann machen, was er will. Und dann war das Thema erledigt. Ja.
Sonst hätte ich überhaupt nie die Chance gehabt, das weiterzumachen. Ne? Aber eigentlich auch eine tolle Situation. Ne? Du hast unglaubliche Leute, die du fotografieren kannst und hast dann so eine Carte Blanche eigentlich. Du konntest ja machen, was du wolltest, Genau, oder? ja. War ja kein Druck drauf. Das musste ja nicht irgendwo veröffentlicht werden, oder? Nein. Und Nö, dieses Buch hat sich dann im Afterthought sozusagen dann Genau, ergeben, das hat sich ne? dann irgendwann ergeben, weil es gab natürlich dann so nach 2 Jahren gab es eine unglaubliche Serie von Bildern und man hat dann auch gesehen, dass die ja wirklich auch gut sind und dann wurden Verlage gefunden, die haben dann das erste Buch gedruckt und dann nachher noch eins und dann habe ich eine Ausstellung gemacht damit und ja, und das ist dann aber das war überhaupt nicht geplant und ich habe da kein Konzept gehabt. Aber vielleicht ist das auch die Qualität, dass du dann so in Anführungsstrichen frei da reingegangen bist und diese Freiheit führt auch dazu, dass du dann andere Bilder machst, oder? Ja, also in der Beschränktheit vor allem. Ne? Also das ist mir, ich meine, ich habe mich ja viel mit Fotografie auch beschäftigt und habe auch nebenher ganz viel in der Richtung gemacht, aber es war für mich eher ein Ausleben meiner kreativen, ja, einen ganz anderen Weg, weil die Arbeit als Kameramann ist eine völlig andere und das hat auch eigentlich gar nicht viel miteinander zu tun. Und dann habe ich halt mit dem Roger Willemsen, weil der ja auch Produzent war, der hat dann sehr viele Filme selber produziert, Dokumentationen, auch oft über sehr interessante Leute, Timothy Leary zum Beispiel, den LSD-Guru aus den 60er, 70er Jahren oder wir haben auch ganz viele Regisseure, Robert Altman oder alle möglichen Leute porträtiert und da habe ich dann die Kamera gemacht, haben wir dann Filme zusammen gemacht und ich habe Fotos gemacht. Also es war dann wie so eine Zweiteilung. So aber habt ihr das dann auf 16 mm gedreht oder war das wie eine Videokamera? Nee, das war schon oder? alles Video. Das war ja schon Mitte der 90er, da war schon mit Film, das hat keiner mehr gemacht. So Stimmt. richtig. Ich habe ja in den 80ern angefangen als Kameraassistent erst. Und ich habe halt eine klassische Filmausbildung gemacht. Ne? Und deswegen habe ich vielleicht auch immer die Fotografie, weil ich habe ja immer analog fotografiert natürlich, weil das war wahrscheinlich das, was ich das ist ja ein ganz anderes Ausprobieren. Ne? Man sieht nicht gleich, was man macht, man hat vielleicht ein Polaroid, okay, aber das ist auch nicht unbedingt das, was man auf dem Negativ hat. Und ich habe dann ausprobiert, mit Filmen ausprobiert, mit Farbfilmen, habe die anders entwickelt, Cross-Verfahren, all diese Sachen, habe dann Schwarz-Weiß-Abzüge davon gemacht. Ich hatte dann auch ein eigenes Labor in Hamburg, irgendwo im Hafen da, irgendwo ganz weit. Da bin ich dann immer hingefahren und bin da manchmal eine ganze Nacht geblieben, weil sich das sonst gar nicht gelohnt hätte. Und zum Beispiel Andon Corbijn, als ich den fotografiert habe, dann bin ich danach direkt ins Labor, habe das entwickelt, habe die Sachen vergrößert und am nächsten Tag hatte der eine große Ausstellung in den Deichtorhallen und dann habe ich ihm so riesige 40x50 Barit-Prints geschenkt und der war völlig baff, ja. Der gesagt, wie hast du das denn gemacht? Und solche Sachen dann, ne? Aber das war halt, weil ich mochte den einfach und ich wollte dem auch irgendwie zeigen, hier. Aber er hat ja auch einen ähnlichen Ansatz zur Fotografie, glaube ich. Der macht das, worauf er selber Lust hat. Also okay, das sollte jeder Fotograf machen, ja, aber eigentlich schon, ja. Er hat ja auch einen sehr eigenen Stil. Ne? Ja, das stimmt. Bei ihm ist es ja umgekehrt. Er hat ja als Fotograf angefangen und dann später als Kameramann gearbeitet. Genau. Ne? Musikvideos für Depeche Mode und Genau, so. und Regie auch. Ne? Genau. Er hat ja ganz viele große Filme als Regisseur gemacht. Joy Division-Film, glaube ich. Ne? Toller Film. Ja. Was ich aber auch noch fragen wollte, du hast ja auch Helmut Newton zum Beispiel fotografiert, oder? Wie war das? Ja, der Newton, der Helmut, das ist also auch ein Idol von mir, muss ich sagen. Also für wen auch nicht, ne, der sich ernsthaft mit Fotografie auseinandersetzt. Ich gehe auch hier in Berlin regelmäßig mal in die Newton Foundation. Und der ist schon auch, der war sehr zurückhaltend. Also der hatte eigentlich, sage ich mal, keine Lust. Der hatte wirklich keine Lust. Kann man sich vorstellen, wenn man so 1, 2 Interviews von ihm mal gesehen hat? Den habe ich eigentlich nur dadurch gekriegt, dass Roger wollte mit einigen Leuten natürlich selber auch zu fotografiert werden. Dann habe ich kurz so ein paar Schüsse mit den beiden gemacht. Und dann wollte er auch schon rausspringen und dann habe ich gesagt, sorry, kann ich noch ein paar Porträts von dir machen und so. Oder habe ihm irgendwas gezeigt von mir und dann, ja, okay, also so. Und der konnte halt nicht weg. Ne? Und ich habe das dann aber trotzdem gemacht, weil ich natürlich dachte, das ist schon, finde ich schon gut, den zu fotografieren.
Und der hatte irgendwie so ein kariertes Sakko an, das hat er, glaube ich, in der Zeit dauernd eigentlich getragen. Oh, sorry, jetzt habe ich auf den Ton drauf. Und dann habe ich ihn, glaube ich, noch, weil das sah irgendwie komisch aus, dann habe ich noch zu ihm gesagt, kannst du nicht vielleicht oben den Kragen so hoch machen, ne, und so zusammen machen, weil ich wollte sowas, irgendwie so ein ganz intensiv. Und das hat er dann sogar gemacht, aber es war nicht wirklich, also wirklich offen war nicht. Ich glaube, dass es auch schwierig ist, Fotografen zu fotografieren. Das ist so wie ein Zahnarzt beim Zahnarzt, oder? Ja, klar, also es ist komisch, ja, auf jeden Fall. Also es gab auch mal, also Jim Rakete zum Beispiel, der war auch mal, den kannte ich aber auch wirklich so durch Roger oder durch andere Leute. Und der war auch irgendwie so, und dann habe ich ihm wirklich gesagt, so, hast keine Lust, oder? Und dann meinte er, oh nee, ist eigentlich nicht so. Und dann habe ich gesagt, okay, komm, dann habe ich ihn gehen lassen einfach. Ja. Aber andere habe ich auch nicht gehen lassen, weil das ist dann, ich wusste halt, das ist eine Chance. Also Lou Reed zum Beispiel, der war dann irgendwie, kam erst ganz spät mit dem Flieger da an und die Sendung lief schon. Und dann ist er noch schnell in die Maske, hat sich einmal abpudern lassen und musste im Grunde direkt runterrennen in die Live-Sendung. Es war ja live. Und dann habe ich mich wirklich in den Flur vor den gestellt und habe gesagt, ey, sorry, komm bitte ganz kurz hier rein, ich muss dich fotografieren. Und der wollte auch erst, meinte, ja, ich muss in die Sendung und so. Ich meinte, how long, also wie lange? Und dann habe ich gesagt, 1 Minute. Und dann, okay, und dann ist er gekommen. Und dann habe ich 1 Minute Lou Reed wenigstens gehabt und habe ein paar Fotos von ihm gemacht und dann ist er wieder raus. Das reicht ja manchmal auch, ne? Also klar. Wenn du alles aufgebaut hast, du hast da schön dein Mittelformat-Film drin, was soll denn da schief gehen? Ja? Ein schön weiches Licht. Den Rest machst du vielleicht im Labor oder nachher in der Nachbearbeitung. Also, naja, du weißt das ja sowieso. Ich meine, du bist ja ein hervorragender Fotograf. Also technisch auf jeden Fall 100-fach versierter wie ich. Aber ich glaube, das Technische ist gar nicht so wichtig, weil viele Fotografen fokussieren sich so aufs Technische. Aber ich finde zum Beispiel, für ein gutes Porträt ist es viel wichtiger, dass man einfach eine Verbindung zu der Person aufbaut und dass man da vielleicht der Person ein Bild abbringt, in Anführungsstrichen, was vielleicht spannender ist als das, was man eh schon kennt, oder? Ja, und dass man auch ehrlich ist. Also, weil du hast ja vorhin angesprochen mit den Posen, also, weil das macht natürlich jeder, weil auch Prominente sind unsicher und die wissen, was gut funktioniert, die kennen ihre Schokoladenseite und so weiter. Und ich habe ja dieses eine sehr bekannte Foto von, das ist auch wirklich schon 1000-mal irgendwo gezeigt worden, von Nick Cave gemacht. Und das ist natürlich eine Pose, ja, aber er kann das halt so, er hat das so gut gemacht, dass es halt trotzdem so ein ikonenhaftes Bild ist. Keine Ahnung warum, ich weiß es auch nicht. Ich habe einfach drauf gedrückt in dem Moment. Ich habe ja auch noch andere von ihm gemacht, aber das ist wirklich das Beste. Und, aber es gibt auch Leute, die dann sich irgendwie so hinstellen oder so was machen, wo man denkt, langweilig. Und dann muss man halt dann ehrlich sagen, kannst du nicht mal irgendwie einfach, lass doch mal die Hände weg oder dreh dich mal um. Ich habe manchmal wirklich, wenn ich gar nicht mehr weiter wusste, habe ich auch manchmal zu meinen, wie sagt man? Porträtierenden? Oder Kunden, keine Ahnung. Ich wollte schon gerade sagen, zu meinen Opfern. Nein, die waren ja keine Opfer, da konnte jeder selber entscheiden. Manchmal habe ich echt gesagt, wenn ich gemerkt habe, es funktioniert nicht. Und bei Film ist es ja auch so, da ist ja jeder Schuss, den man macht, also ich habe 10 Aufnahmen auf einem Film und ich musste ja jedes Mal dann die Kassette wechseln. Und das war mir ja auch bewusst. Und deshalb bringt es ja nicht so wie beim Digitalen, da machst du mal so 50 Bilder. Das geht ja da gar nicht. Das heißt, es war jedes Mal draufdrücken war ja für mich ein Negativ, ein belichtetes. Und wenn ich irgendwie manchmal nichts mehr gesehen habe, dann habe ich auch nicht mehr drauf gedrückt. Ja. Also, und dann sagt man halt schon mal sowas wie, dreh dich doch einfach mal um. Dreh dich mal zur Wand oder guck doch mal zur Wand. So, irgendwie was Absurdes. Und wenn sie dann wieder zurückkam, dann war wieder was da und dann konnte man wieder ein Foto machen. Ja, ich finde auch, gerade bei so 6x7, wo man nur 10 Aufnahmen hat, ist es ja auch so, man merkt dann ja, wenn man schon so nach dem zweiten Bild merkt, so, oh, das wird zäh. Oder dann auf einmal werden 10 Bilder wie 100 und manchmal ist es genau das Gegenteil, dann hast du schon 10 weg und denkst, du hast jetzt 1, 2 gemacht oder so. Ja, genau. Das ist schon verrückt. Aber würdest du sagen, dass es auch so ein bisschen abhängig davon ist, was für Celebrities das sind, also ob das jetzt Fotografen sind, Schauspieler oder Unternehmer, dass die sich anders verhalten vor der Kamera, oder kann man das nicht so verallgemeinern? Also ich würde schon sagen, Schauspieler sind schon die also mit denen das am meisten Spaß macht, so, weil die natürlich selber durch ihren Job das kennen, dass sie halt variabel sein müssen.
Also ein Rockstar, also hier Alice Cooper zum Beispiel, den ich fotografiert habe, so ist mir natürlich toll, aber von dem kannst du nicht, da kommt dann nicht mehr, nach 10 Minuten nichts mehr. Der ist Rockstar. Der ist halt Rockstar und der muss auch nicht. Aber Schauspieler sind in einer anderen Situation und da merkst du halt irgendwie, also da hatte ich zum Beispiel das Erlebnis mit, die ich auch sehr, sehr bewundere bis heute, Isabella Rossellini, die kam irgendwann tatsächlich auch. Und die war wirklich so charmant, die Frau. Das war also, ich war selber völlig, die hat sich Zeit genommen, die hat sich meine ganzen Bilder angeguckt. Da meinte sie, ja, was soll ich denn anziehen? Dann haben wir irgendwie ausgesucht, dann meinte sie, ach, das müssen wir noch bügeln. Kannst du mal ein Bügeleisen holen? Dann haben wir ihr Sakko erstmal gebügelt. Und dann haben wir irgendwann Fotos gemacht. Also, und ich dachte nur, wow, das ist Isabella Rossellini. Ja, also für mich war das, ich meine, ich habe alles von der gesehen. Und ich meine auch ihre Mutter und ihre ganze Geschichte. Und da ist man manchmal unglaublich überrascht, wie unterschiedlich das sein kann. Bei solchen Menschen, die sich dann so unglaublich menschlich und nahbar vielleicht nahbar auch verhalten und von denen kannst du eigentlich gar keine schlechten Fotos machen. Das geht gar nicht. Ja. Das ist fast unmöglich, würde ich mal sagen. Da könnte jeder ein gutes Foto machen und habe ich auch, glaube ich, dann in dem Moment das Beste gemacht, was ich da konnte. Aber das sind halt so die Erlebnisse, die man natürlich auf dem Foto nicht sieht. Ne? Aber ist es nicht manchmal auch so, es gibt diesen Spruch, never met your idols, glaube ich, oder wie der heißt, so nach dem Motto, man sollte niemals seine Idole treffen, weil man eigentlich nur enttäuscht werden kann, weil sie nie so sind, wie man sich das ungefähr vorstellt? Oder ist das, kannst du das auch unterschreiben oder ist das eher? Ja. Ich weiß es nicht, ja. Also Idole ist ja auch so wirklich ein großer Begriff. Ja. Ne? Also wer war jetzt mein Idol? Also gut, schon Leute, die ich sehr bewundert habe. Also Dennis Hopper, habe ich ja schon erzählt, Isabella Rossellini, aber auch Grace Jones zum Beispiel. Das war auch eine totale Überraschung, weil die war auch, da habe ich gedacht, ja, entweder macht die keine Fotos oder die ist voll so schroff oder irgendwie. Und genau das Gegenteil. Das war wirklich auch, die war sowas von warmherzig und weich und also genau das Gegenteil, was man von der gedacht hat oder ich auch gedacht habe. Die steht ja immer noch auf der Bühne mit weit über 70 oder ich weiß gar nicht, wie alt die jetzt ist. Und unglaublich, also so eine Künstlerin und was die erlebt hat. Und dann wollte die dann noch ausgehen. Dann sind wir mit ein paar Leuten vom Team sind wir noch irgendwie auf die Reeperbahn und sind da noch essen gewesen. Und bis morgens um 5 ging das, glaube ich. Und das werde ich auch nie vergessen. Da habe ich leider keine Fotos von. Oh nein. Aber es ist ja sowieso manchmal so, dass in den das ist jetzt vielleicht nicht bei Porträts, aber bei Reportagesachen oder so, Fotos, die man selber macht, manchmal sind ja die besten Momente auch die, wo man dann vielleicht gar keine Kamera dabei hat. Oder man kann den Moment dann auch gar nicht einfangen, weil die Kamera dann stört oder weil die Kamera das dann kaputt macht. Ja. Ne? Und das ist, glaube ich, auch so die große Herausforderung bei Porträtfotografie oder Porträtfotografie ist so ein komisches Wort, aber im Endeffekt, wenn man Fotos von Menschen macht, ist es ja auch immer so die große Herausforderung, sich dann so einer, in Anführungsstrichen, Wahrheit zu nähern. Ne? Oder das Bild, was man von der Person hat oder das Bild, was die Person selber von sich hat, ne? Oder? Wie siehst du das? Ist das nicht auch manchmal schwierig, das rauszufinden? Oder? Ja, also worüber ich jetzt auch noch nachgedacht habe, das ist das. Also ich würde mich auch eher als einen schüchternen Menschen bezeichnen, so. Also in dem Sinne, dass ich jetzt, wenn ich jetzt irgendwie diese Menschen so treffen würde, nie fragen würde, darf ich ein Foto von ihm machen. In dem Moment bist du ja sozusagen durch die Profession berechtigt dazu. Und das gibt einem dann so eine gewisse Freiheit. Aber bei vielen also wirklich großen Künstlern oder auch so Musikern wie Sting zum Beispiel, der auch bei mir ziemlich lange war, der kam gerade von einem Konzert vor 10.000 Leuten und dann saß der da in diesem Raum und der war natürlich auch ziemlich erledigt. An dem Tag, oder? An dem Tag, ja. In Hamburg war das, ja. Und dann habe ich mit ihm ein bisschen darüber geredet, wie denn das ist. Und ich sagte, du musst doch völlig erledigt sein jetzt nach dem Konzert. Und er meinte, ja, es geht und so. Und hat ja auch schon damals meditiert und so weiter. Der war eigentlich sehr entspannt, aber das sind da oft Menschen, das denkt man gar nicht, aber das sind oft ja Leute, die eigentlich sehr schüchtern sind und die gar nicht so, also die Bühne bringt dann
bringt sie dazu, dann das zu leisten. Und vielleicht sind sie deshalb auch so besonders einfühlsam oder können dann irgendwas transportieren, was Leute, die so Rampensäue sind, die einfach sich ihre Eitelkeit, das sieht man halt sofort. Ne? Das ist halt irgendwie auch nicht wirklich interessant. Also das ist auch lustig, aber damit kommt man, glaube ich, nicht weit. Und bei also bei Fotografen oder bei Regisseuren oder auch Schauspielern habe ich das ganz oft erlebt oder so gesehen, dass das oft Menschen sind, die eher gar nicht so, die sind eher stiller oder eher zurückgenommen oder beobachten eher und vielleicht auch sogar unsicher auf eine Art. Und so würde ich mich auch bezeichnen. Und das ist halt dann, wenn das dann zusammenkommt, so eine Unsicherheit oder so ein Charakter mit so einer Plattform, die du dann plötzlich hast, wo du sagst, jetzt kann ich dort etwas umsetzen oder kann mit diesen Menschen etwas machen, was ich jetzt gerne möchte, das ist schon challenging, sagt man, glaube ich. Ne? Ja, herausfordernd, ja klar, aber ja. Total, kann ich total nachempfinden. Vor allen Dingen ist ja ein Studio auch so ein geschützter Raum eigentlich. Ja. Und diese Kamera, die man in der Hand hat, entschuldigt ja auch einiges. So nach dem Motto, genau. Es kann ja auch eine komische Situation sein. Da treffen sich Leute, die sich eigentlich gar nicht kennen, für 5 oder 10 Minuten, aber trotzdem soll ein intimes oder ein ausdrucksstarkes Foto entstehen. Das ist ja erstmal eine schwierige Aufgabe. Ne? Und ich glaube, dass es dann auch ganz gut ist, wenn man da offen und eher ein bisschen zurückhaltend ist und Leute auch kommen lässt, in Anführungsstrichen. Aber auch, wenn man denen auf Augenhöhe begegnet und da jetzt nicht so ehrerbietig vor so einem Star zu Boden fällt oder so. Genau, das ist auch, also das kann ich auch gar nicht. Also das ist irgendwie gar nicht also ich finde es auch peinlich dann, weil das sind ja Menschen, ich meine, darüber kann man sich ja im Klaren sein, was die schon sozusagen in ihrem Leben erlebt haben oder was sie für eine Aufmerksamkeit sowieso bekommen. Da muss man dann nicht irgendwie um Autogramm bitten oder so oder irgendwie ein Selfie machen oder so. Also ich habe mit keinem dieser Leute irgendwie ein gemeinsames Bild. Heute machen das die Leute auf der Straße, wenn sie irgendjemanden treffen. Aber das hat ja wozu? Ja? Also ich will ja ein Bild machen von der Person und das sind ja dann auch Bilder. Ich muss jetzt auch gerade an dieses Foto von John Malkovich denken. Das ist halt irgendwie auch bei einem Film entstanden, den wir gemacht haben über ihn in Südfrankreich und wo er einfach nur so an einer Mauer steht, hier in so einer Mauer und einfach so in die Ferne guckt. Ne? Und das ist, wenn ich das Bild heute sehe, ich habe es jetzt gerade wieder gerahmt, das ist in 50 Jahren noch genauso gut. Und ein Selfie oder irgendetwas, was irgendwie etwas Modisches ausdrückt, also was auch sozusagen die Zeit zeigt, da ist es schon schwieriger. Also weil da geht es dann irgendwie um die Klamotte oder um Farben. Also, und bei einem Schwarz-Weiß-Foto ist es halt einfach grafisch, ästhetisch, simpel, also zurückgenommen. Aber vielleicht ist das auch das Schöne daran, wenn ihr schon zusammen gedreht habt, dann ist eine familiäre oder eine gewisse Nähe da. Und wenn man dann das jetzt nicht so groß ankündigt, sagt, wir machen jetzt ein Foto und bauen große Lampen auf, sondern so im Endeffekt aus dem Handgelenk, steht man da in der Sonne, gute Situation, hat man, glaube ich, einen ganz anderen Moment, den man halt mit so einer zu konstruierten Situation vielleicht niemals erreichen würde. Ne? Genau. Ja. Das glaube ich auch, dass man einfach vielleicht mehr Fotos einfach so im Vorbeigehen machen sollte, ne? Gerade bei Porträts. Und zu viel Technik kann dann auch eher hinderlich sein, oder? Ja, auf jeden Fall. Also deshalb mag ich das auch eigentlich ganz, ganz einfach. Am besten Tageslicht, ehrlich gesagt, wirklich. Also ich war damals in der Situation da in der Fernsehsendung natürlich gezwungen, irgendwie mit Blitzlicht und so zu arbeiten. Das habe ich, glaube ich, vorher nie gemacht, ehrlich gesagt. Also ich habe mich damit dann angefreundet und es ging halt nicht anders und es war natürlich technisch einfach das Beste. Aber man ist halt dann, man ist schon eingeschränkt, weil man kann dann nur dort das Foto machen, wo das Licht ist und es muss auch alles eingestellt sein etc. Und dieses Spontane, was ich oft auch erlebt habe, wenn
wenn ich auf Filmreisen war, irgendwo im Ausland, in Amerika oder in Afrika, und man einfach nur was gesehen hat und dann so und dann zack drauf gedrückt hat. Oder aus dem, ja, wie du sagst, aus dem Handgelenk irgendwie. Das hat mich eigentlich immer total nervös gemacht. Und da habe ich so was ganz anderes empfunden. Und, aber das war jetzt nicht die Fotografie, durch die ich jetzt sozusagen überhaupt zum Fotograf geworden bin. Ne? Aber da wollte ich nochmal drauf einhaken oder hinweisen. Was denkst du, ist so der Unterschied zwischen Film und Fotografie? Oder du bist ja vom Film zur Fotografie gekommen. Was sind so für dich die grundlegenden Unterschiede? Vor- und Nachteile? Oder? Da muss ich erst mal kurz drüber nachdenken. Die Unterschiede. Oder was fällt dir leichter? Was ist für dich der Ausdruck in den Sachen? So. Ja, Film ist, egal ob man jetzt Dokumentarfilm macht oder Spielfilm, ich habe beides auch gemacht, immer mal wieder, also mehr Dokumentarfilm, aber klar ist es schön, wenn du was wiederholen kannst, aber Film ist halt, ich meine, es ist halt in Zeit, also du hast 25 Bilder in der Sekunde, ja. Bei der Fotografie ist es ein Bild, was wahrscheinlich dabei rauskommt und was vielleicht irgendwo hängt und das verändert sich nicht. Und das ist was ganz anderes. Das ist eine ganz andere Form was du dabei selber erlebst. Also ein guter Film, der lebt natürlich auch von den Schauspielern, aber er lebt auch vom Schnitt, von der Musik, auch von der Kamera, vom Licht, von so vielen Dingen. Man kann es im Endeffekt nachher gar nicht mehr so richtig sagen. Und was ich an der Fotografie so liebe, ist einfach dass das so einfach ist. Eigentlich ist es unglaublich einfach. Also ich meine, auch Malen, Zeichnen kann unglaublich einfach sein. Wenn jemand wirklich das kann oder große Künstler, die können mit ein paar Strichen unglaubliche Bilder malen, die einen ewigen Wert haben. Und so ähnlich ist es auch bei der Fotografie. Ich finde, die Fotografie ist auch eine Kunstform. Total, ja. Also, das wurde auch lange gar nicht so wahrgenommen. Ich weiß gar nicht, das weißt du wahrscheinlich besser, seit wann das eigentlich so ins Bewusstsein. Kann ich jetzt schlecht sagen. Mir fällt jetzt kein Datum an. Ich glaube, dass das so bei Kunsthistorikern schon über Jahrzehnte etabliert ist, klar. Ja. Aber ich glaube, dass das vielleicht in der breiten Masse der Bevölkerung vielleicht immer noch kritisch gesehen wird. Ob ein Bild, was ich mache, Kunst ist. So. Aber da gibt es ja diesen Duchamp-Kunstbegriff. Eigentlich kann alles Kunst sein. Ne? Ein Pissoir kann Kunst sein. Das ist immer so ein weites Feld. Ne? Deshalb ist Fotografie sowieso Kunst. Und ich finde auch, das Schöne bei Fotografie ist ja, du kannst dir selber überlegen, wie lange du da drauf guckst. Das heißt, die Fotografie ist ja auch ein bisschen von der Zeit entkoppelt. Für jedes Bewegtbild hast du immer die Komponente Zeit. Das heißt, auch wenn es nur ein 20-Sekunden-Clip ist, sind es 20 Sekunden. Genau. Und das ist natürlich auch intensiver, emotionaler, weil du halt natürlich Bewegtbild, meistens Musik oder Ton dabei hast. Aber ich würde das auch unterschiedlich sehen. Also, ja, hat beides Vor- und Nachteile. Ne? Ja, beides, ja. Aber diese Ruhe, die Fotografie hat, ist, glaube ich, schon spannend. Okay, wenn man jetzt Instagram guckt und nur runterscrollt, dann wird ja ein Foto eigentlich auch zu einem Stream, zu einem Bilderfluss sozusagen. Genau. Aber ich glaube, dieses Bild, was man sich in Ruhe angucken kann, und ich glaube, das ist auch die Qualität von einem guten Foto, dass du da auch nach 5 oder 10 Jahren drauf gucken kannst und dass du auch wirklich da vielleicht 2, 3 Minuten drauf gucken kannst und denkst so, was ist daran gerade so gut, dass man es vielleicht gar nicht greifen kann. Dass du denkst, warum finde ich gerade dieses Bild so sensationell? Ne? Würde ich so sagen, oder? Ja. Oder wie würdest du das sehen, wenn du jetzt mal wegen deiner eigenen Bilder dir anguckst? Was unterscheidet ein gutes von einem sehr guten Bild oder so? Wenn man es überhaupt sagen kann. Ich glaube, das ist eine ganz persönliche Wahrnehmung. Also ich glaube, das kann man so gar nicht sagen. Also da gibt es keine Maßeinheit für. Also man kann auch Bilder immer wieder neu entdecken. Also das habe ich auch gemerkt. Jetzt zum Beispiel mit diesem John Malkovich-Porträt. Da ist mir das jetzt so aufgefallen. Ich meine, das habe ich auf Kleinbild gemacht, weil ich hatte nur irgendwie ich hatte immer so eine Nikon, so eine Kleinbild und damit habe ich das Foto gemacht. Ist trotzdem, würde ich jetzt mal sagen, für mich so eine meiner Lieblingsbilder, komischerweise. Das hat jetzt nichts mit der Technik, mit der Kamera zu tun.
Ich weiß noch nicht mal, welchen Film ich da benutzt habe, aber darum geht es auch gar nicht. Also das ist halt, und das ist halt schwierig manchmal zu vermitteln. Also, aber ich glaube, dadurch, dass man in dieser analogen Zeit man hat natürlich ganz starke Begrenzungen gehabt, aber das macht diese Sachen auch so, also auch wenn ich jetzt an Helmut Newton denke oder an andere Fotografen, Irving Penn zum Beispiel, das ist einer meiner absoluten großen Idole. Ja? Natürlich hätte man diese Bilder in dem Moment auch machen können, aber er hat sie gemacht und die sind zeitlos. Und das ist eine Frage des Empfindens. Also das kann ich empfinden, du wahrscheinlich auch, aber viele Menschen können damit auch gar nicht so sagen, ja, es ist ein schönes Schwarz-Weiß-Bild. Aber es ist ja mit allen Dingen so, mit Musik, mit allem. Also je nachdem, wie man sich damit beschäftigt, kann man dafür ein Empfinden haben und das dann wertschätzen oder eben auch nicht. Und und so Bilder können auch schreien. Ne? Also Fotos können auch einen penetrieren, schreien, die können so rauskommen. Und jetzt gerade heutzutage mit der Digitalkunst und NFTs und alles bewegt sich und so. Es verändert sich ja alles die ganze Zeit und man weiß auch gar nicht, wo das noch hingeht, ehrlich gesagt. Ja, das ist spannend, vor allem auch mit künstlicher Intelligenz. Ich finde gerade total spannend, was, aber wenn wir das fast aufmachen, dann das wird da morgen noch, redet die ganze Nacht. Ja, als Beispiel, es gibt hier Donald Trump, hat ja selber proklamiert, dass er verhaftet wird, was nicht passiert ist. Und dann gab es aber im Social Media sehr viele Fotos, künstliche Intelligenz hat das generiert, wie Donald Trump festgenommen wird in New York. Und das Konzept finde ich geil. Ich fand die Fotos sensationell. Die waren natürlich, wenn man reingezoomt hat, nicht perfekt, aber die Art und Weise, das ist eine völlig neue Bildsprache. Das ist so abgefahren. Und da bin ich mal sehr gespannt, was da in den nächsten 5 oder 10 Jahren auf uns zukommt. Ne? Ja. Aber da möchte ich noch mal kurz den Bogen zurückfinden auf Irving Penn, weil ich bin auch ein großer Irving Penn-Fan gewesen früher. Das hat sich ein bisschen verändert, aber es ist für mich immer noch ein Klassiker, neben Richard Avedon aus der Zeit. Ja. Und wenn man sich dann ein Bild von Richard Avedon oder Irving Penn aus den 60er, 70er Jahren anguckt, das ist immer noch so aktuell, ein Schwarz-Weiß-Bild, sehr minimal. Wenn man sich heutige Fashion-Fotos anguckt, das ist fast 1:1 das Gleiche. Ne? Ja. Und dann denke ich immer so, was ist so das Besondere an so einem Irving Penn-Bild? Kannst du das für dich beschreiben oder ist es... Ich glaube, mich haben vor allem seine Porträts auch natürlich am meisten. Also er hat ja viel Mode auch gemacht. Er hat unglaubliche Modefotografie oder Stilllife oder so gemacht. Also ich war ja nie ein Stilllife oder ein Studiofotograf, aber ich glaube, absolut, der hat da Sachen vorweggenommen, die kamen erst, wie gesagt, wenn du heute so ein Foto machst, dann bist du schon ziemlich gut dabei. Und, aber die Porträts einfach von Marlene Dietrich oder von diesen ganzen Leuten, von diesen unglaublich, also das sind ja du hältst ja etwas fest, das sind ja Zeitzeugen aus dieser Zeit und der hat das einfach in dieser einfachen Art, die einfach so ikonenhafte, das sind wie Gemälde für mich. Ja. Ja, der hat die ja oft einfach auch da so hingesetzt und dann im Ganzen fotografiert. Also auch gar kein, weil heute will man immer einen Ausschnitt und ein Bouquet und hinten muss das unscharf. Nix da. Der hat einfach mit seiner Plattenkamera und dann irgendwie so einen alten Teppich darüber und dann hat er gesagt, so setz dich mal da hin und auch die ganzen Schriftsteller aus der Zeit, dann hat er sich da so hingelegt und dann hat er ein Foto gemacht. Und ich habe einige seiner Bücher und wenn man die durchblättert, ja, also ich weiß nicht, vielleicht geht es auch nur mir so, aber ich glaube nicht. Ich habe das auch so und ich finde, er hat sowas, er bricht das an so einer Stelle, die ich gar nicht beschreiben kann. Es ist immer sowas, es gibt so ein Stillleben, wo eine Sache einfach auf den Boden gefallen ist. Ich glaube, das ist so ein Accessoires in der Oper oder so. Ich weiß nicht, wie das Bild genau heißt. Und das ist so perfekt arrangiert, aber es ist nicht überarrangiert. Es hat immer noch so was Beiläufiges, Hingeworfenes, aber trotzdem was unglaublich schön harmonisch Arrangiertes, mit so einem kleinen Bruch drin. Und das ist das Unglaubliche. Auch die ganzen Porträts in dieser Ecke. Das ist so, ich weiß nicht, irgendwie ist es unglaublich fokussiert auf den Punkt. Also es ist halt nicht so laut, aber es ist halt leise, aber es hat trotzdem eine unglaubliche Kraft. Und das ist das Tolle an Irving Penn-Fotos, glaube ich. Ja, irgendwie sind das Bilder, wenn ich daran denke, die haben was von so, das sind so bühnenhafte Bilder, also so wie ein Theater, also wie so ein perfektes Theaterstück. Und
Also es ist schon eine Inszenierung. Er hat das schon inszeniert, weil er war ja, also wie gesagt, das sieht man in den Modefotos und in den anderen Werbefotos, die er auch gemacht hat, wie weit er seiner Zeit damals schon voraus war. Ja, also ich meine, es gibt einige Fotografen, so, über die man sprechen könnte. Und ja, und jeder macht halt irgendwie das, ist da, wo er ist. Und für mich ist auch das, was ich da in der Zeit gemacht habe, also ich habe das gemacht, was ich machen konnte. Also hinterher kann man immer noch sagen, ja, wäre toll oder moderner oder dies und das. Nein, es ist so, wie es ist. Und entweder ist überzeugt, also es hat einen Wert, da ist irgendwas, was die Zeit überdauert oder eben nicht. Ich meine, die meisten Sachen, die wir heute, glaube ich, machen oder auch mit den Handys, ich meine, ich liebe das auch, aber das meiste überdauert einfach nicht. Und ist auch die Frage, ob das überhaupt sein muss. Und vielleicht ist es auch, das ist halt die Welt, aber ich weiß, was du meinst, aber ich glaube, diese Bilderflut ist auch anstrengend für viele Leute. Ich kann mir auch vorstellen, genauso wie es jetzt mit der Leica M6, wo die diese alte Kamera wieder aufgelegt haben oder wo auch einfach viele Menschen wieder Lust auf analoge Fotografie haben. Ich glaube, es wird auch so ein Zurückschwingen wieder geben, wo es darum geht, dass man weniger Fotos macht oder so. Und ich kenne das ja auch, ich weiß nicht wie viel, dann mache ich Screenshots auf meinem iPhone, dann fotografiere ich und das ist ja, oder ein Film, das sind ja einfach Mengen an Fotos und dann suche ich es und finde es nie wieder. Das heißt, man hat zwar unglaublich viel, aber es geht total unter. Ja. Es geht einfach total unter und dann ist es manchmal vielleicht sogar besser, einfach eine kleine analoge Knipskiste dabei zu haben, um mal ein Foto zu machen und dann vielleicht einen Film pro Monat zu machen, den zu entwickeln und dann, also natürlich immer dann Momente fotografieren, die für einen vielleicht gerade relevant sind oder auch nicht. Und dann am Ende des Monats zu gucken, was ist denn in dem Monat passiert. Und das wird definitiv anders aussehen, als wenn man jetzt meinetwegen 5000 Fotos mit seinem iPhone macht oder so. Ich glaube, das würde mit dem iPhone auch gehen, wenn man sich darauf beschränken würde, sagen würde, ich mache jetzt nur ein Foto am Tag und spiele das sofort raus und drucke es aus oder so. Aber ich glaube, dass man diese haptische Komponente beim Fotografieren oder beim Foto echt braucht auch. Ja, also ich finde auch, also ich bin ja relativ spät erst, habe ich mich überhaupt mit dem Digitalen anfreunden können. Also jetzt ist es natürlich klar, also schon lange. Aber ich habe mich da lange gesträubt, muss ich sagen. Und ich war auch so, ich habe ja viel in Berlin auch für Schauspielagenturen oder für Leute gearbeitet, die wussten, dass ich noch analog fotografiere. Und es gab auch wirklich manchmal Schauspieler, die mich angerufen haben, immer, hast du noch deine Hasselblatt? Oh, ich will genau solche Fotos. Ja, und dann kamen so. Und dann irgendwann kommen natürlich solche Anrufe nicht mehr, weil das spielt irgendwann keine Rolle mehr. Aber es gab es. Und ich habe gemerkt, auch mit den ganzen Festplatten, mit diesen unfassbaren Mengen an Daten, an Bildern, die wir heute produzieren, ja, wenn man das reduziert, das haben wir halt auch nicht gelernt. Das ist so ein Schritt in der Digitalisierung, der nicht passiert ist. Also das muss man im Grunde sich beibringen. Wie du sagst, das zu reduzieren, zu gucken, jeden Monat, was sind eigentlich die Bilder und den ganzen anderen Kram weglöschen. Und das habe ich halt auch nie gemacht. Und dadurch verliert man aber eigentlich unheimlich viel, weil man natürlich das gar nicht schafft, überhaupt zu bewältigen, diese Bilderflut. Und wenn ich zum Beispiel einen Anruf bekomme von irgendjemandem für ein Buch oder die wollen irgendwie ein Foto haben, jetzt habe ich neulich den Produzenten von Hildegard Knef kennengelernt, lustigerweise, über die ich auch mal einen Film gemacht habe und die ich auch mehrmals fotografiert habe. Und wenn jetzt jemand anrufen würde, sagen, sag mal, ich brauche irgendwie das und das Bild oder welche Bilder gibt es von Hildegard Knef, dann gehe ich in meine Stahlschränke und nach 10 Minuten maximal kann ich dir die ganzen Kontakte von ihr zeigen. Das ist mit dem digitalen Wust, sage ich mal. Da müsste ich erstmal gucken, wann habe ich das gemacht, auf welchen Festplatten könnte das sein, weil du kriegst es ja gar nicht mehr, du kannst die Sachen ja gar nicht mehr übertragen. Ja. Die liegen ja irgendwo und irgendwann sind die Festplatten auch kaputt oder die CDs, gab es ja auch mal, die Zeit, wo wir das sogar auf CD gespeichert haben, ja, wissen die jungen Leute von heute gar nicht mehr, was überhaupt, wozu, ja. Und was haben wir schon alles für Schritte hinter uns, so für, weißt du? Ja, total. Und das Negativ, sage ich mal, das analoge, einfach simple, entwickelte Negativ, das liegt da, das kannst du rausnehmen, kannst es scannen, kannst es abziehen lassen und
es ist immer noch genau so, wie als du es vor Jahrzehnten, als du es gemacht hast. Ja, und tatsächlich, es gab ja am Anfang eine Phase, wo halt digital schlechter war. Ja. Und mittlerweile ist digital natürlich viel besser als analog. Ja, empfindlicher, viel schärfer schneller, preiswerter, mehr alles. Farben und alles. Vielleicht auch umweltfreundlicher. Ja. Aber trotzdem hat für mich analog immer noch zwei tolle Komponenten. Erstens sind die Farben immer noch anders. Die haben natürlich was viel Charmanteres. Ja. Und man ist viel reduzierter und viel mehr fokussierter auf den Punkt, weil da natürlich, man hat weniger Bilder, es kostet Geld, es ist nicht billig. Ja. Und man geht mit der Ressource anders um. Ne? Das heißt, eigentlich, wenn man diesen Fokus auch auf die Digitalwelt rüberbringen könnte, könnte es auch gut sein. Ne? Bei mir ist es mittlerweile so, dass ich halt auch eigentlich sehr gerne digital fotografiere. Ne? Und das ganz toll finde, gerade schwarz-weiß. Ich denke jetzt auch nicht mehr darüber nach und denke, es gibt immer mal so Phasen natürlich. Ne? Ich hatte zum Beispiel ganz lange noch so aus so Modeproduktion, ich habe eine Weile auch auf Großbildern Mode fotografiert und so, Polaroid und toll, also unglaublich eigentlich. Und dann habe ich irgendwie auch Massen noch von Material gehabt und irgendwann verfällt das ja und das hatte ich noch in meinem Kühlschrank liegen und irgendwann dachte ich so, ich muss das jetzt mal rausholen und muss damit was machen, weil sonst kann ich das nur noch wegschmeißen. Ja. Und aber klar, also ich bin mal gespannt, wo das noch hingeht, also die Digitalität, ich glaube, wir sind erst am Anfang, ehrlich gesagt. Ja, total. Man weiß ja nicht, wo es hingeht, ob man irgendwann einen Chip hat, der das dann 24/7 die ganze Zeit aufnimmt und dann kannst du auf der Festplatte vor- und zurückspulen oder was du dann da für ein Device hast, wo das dann aufnimmt. Ich glaube, das wird schon sehr spannend. Die Frage ist nur, aber es ist jetzt vielleicht auch ein zu weites Feld, wo diese Bilderflut hingeht. Ne? Ja. Aber wo ich nochmal gerne ich möchte mal auf die Porträtfotografie so ein bisschen zurückkommen. Was macht für dich ein gutes Porträt aus? Oder wenn du jetzt Menschen fotografierst, an welchem Punkt merkst du, dass du das Foto hast? Oder wo denkst du, dass du dann, das sind eigentlich zwei Fragen hintereinander, ne? Aber gibt es einen Moment, wo du sagst, jetzt habe ich das Bild? Oder? Ja, ist natürlich immer die Frage, wenn du den ganzen Tag mit jemandem hast, habe ich mehrmals diesen Moment. Aber wenn ich so wie in der Sendung 10 Minuten habe oder eine halbe Stunde, dann, also ich glaube, es ist ein Gefühl, ehrlich gesagt. Also du guckst ja, also du kennst es ja, ne? Wenn du so eine große Kamera, ich hatte ja auch mal so eine Mittelformatkamera und dann hast du die davor, das ist so ein Kasten und die Person sieht dich ja eigentlich gar nicht so richtig. Ne? Aber du hast diesen Blick durch das Objektiv und das ist ein Gefühl, das ist eine Nähe, die entsteht. Also eigentlich ist Fotografie dann gut, wenn beide sich öffnen. Also wenn der Fotograf sich nicht öffnet, dann kann er auch kein gutes Bild machen. Also bringt nichts, wenn dann der Mensch vor der Kamera anfängt zu weinen zum Beispiel oder so. Ja gut, aber nee, ich hatte immer manchmal so, das hat was unheimlich Intimes, ehrlich gesagt, Porträtfotografie. Also eigentlich ist es eine Form es ist ein intimer Akt, ohne dass man irgendwie sich berührt und so, aber es hat was sehr, deshalb vergisst man auch bestimmte Momente mit bestimmten Menschen oder bestimmten Fotos, die man gemacht hat, die vergisst man nicht. Das wird dir auch so gehen, weil das bleibt irgendwie gespeichert und das bleibt, glaube ich, in diesem emotionalen Gedächtnis vielleicht gespeichert. Ich weiß es nicht. Ja, es geht mir ähnlich und ich glaube auch in dem Moment, wo du es ist meistens so, dass in dem Moment, wo du denkst, jetzt habe ich das Foto, dann ist es das auch. Also dann kannst du auch 2, 3 Jahre später nochmal durch die Auswahl gehen und denken, ganz selten triffst du nochmal ein anderes, was auch super ist. Aber eigentlich ist es das dann. Und du kannst dann auch nach 2 Minuten aufhören, wenn du das dann hast. Ne? Du merkst es ja auch selber. Also ich habe das oft wirklich gemerkt, wenn der Film dann vielleicht auch zu Ende war oder so. Oder einfach war so ein Gefühl von nicht Erschöpfung, aber so ein Gefühl von, okay. Weil es so intensiv war in dem Moment, dass ich konnte das nicht nochmal halten. Also das wäre fast zu viel gewesen. Ja. Also hört sich vielleicht jetzt so ein bisschen pathetisch an, aber so kennst du auch, ja? Also letztendlich hat es wirklich mit Emotionen zu tun. Ja, und auf der anderen Seite ist es aber auch genauso anstrengend, wenn man merkt, da ist jemand total zu oder man ist selber zu, es gibt dann keine Verbindung. Furchtbar. Und dann hast du schon 2 Bilder gemacht und du bist gerade vielleicht 1 Minute dabei und denkst, hast du schon eine halbe Stunde mitgefühlt. Und das ist alles und dir fällt gar nichts mehr ein. Ja, das ist schrecklich. Das ist richtig schrecklich. Das kenne ich natürlich auch. Das hast du ja auch gesagt, dass du dann sagst, ja, eigentlich müsste man dann sagen, was sagst du dann? Sagst du den Leuten dann, ja, jetzt mal, das ist gerade schwierig oder sprichst du das dann offen an oder versuchst du es dann anders zu lösen? Oder?
Was machst du in so einer Situation? Also ja, ich habe ja viel mit Schauspielern vor allem gearbeitet, auch mit Musikern, und wenn du dann viel Zeit hast, dann kannst du natürlich spielen, dann kannst du sagen, wenn du merkst, irgendwas funktioniert nicht, dann wechselt man die Situation. Also eigentlich mal gut, ein Ortswechsel ist immer gut, mal rausgehen, nicht wegen dem Licht, sondern einfach Ortswechsel, andere Klamotte oder was trinken, was essen. Also ich glaube, Lindbergh war das, der hat das mal irgendwie erzählt, aber auch, das ist bekannt, glaube ich, auch, dass er ja die besten Bilder eigentlich immer am Ende des langen Tages gemacht hat, wenn die dann, und es gibt ja auch diese schönen Bilder, wenn die dann so verschmierte Schminke haben und so und komplett. Und da hat er eigentlich die besten Bilder gemacht, und das kann ich auch bestätigen. Also, weil natürlich dann am Ende von so einem langen Tag hat keiner mehr die Kraft, irgendwie noch irgendwas aufrechtzuerhalten, also eine Maske oder so, sondern dann entspannt man halt irgendwie, dann ist einem auch irgendwie jetzt egal, wie man jetzt aussieht. Und dann wird es aber für die Kamera interessant. Eigentlich auch eine spannende Analogie wäre ja wie so ein Boxkampf, wo man dann so lange boxt, bis man gar nicht mehr die Genau. Fans oben halten kann, sondern einfach dann, und dann passiert es dann vielleicht. Genau, ne? und dann, ja. Also das ist, glaube ich, das ist nicht ganz abwegig. Ich glaube, das kenne ich auch, habe ich auch schon von Regisseuren gehört. Es gibt auch so Regisseure, die so als Quäler oder Masochisten gelten, Kubrick oder so, die so lange wiederholen, so bis einfach irgendwann das passiert, was sie eigentlich wollten. Okay, verstehe. Und ja, also das könnte ich zum Beispiel nicht. Also ich bin kein Masochist, und deshalb mag ich die Fotografie auch so, weil die im Grunde die ist eigentlich sehr höflich. Also die quält den. Aus deiner Sicht. Es gibt natürlich auch Fotografen, die das dann, weil das ist ja auch eine gewisse Machtsituation, wo man Leute auch hin und her schieben kann, die das auch toll finden. Jetzt habe ich mal endlich Macht über die Person. Das habe ich persönlich nie verstanden, weil ich glaube, meiner Meinung nach kann man dann auch ein Bild nicht erzwingen. Also wenn es dann, aus meiner Sicht, wenn es dann nicht geht, dann kann man vielleicht noch charmant irgendwie kleine Tricks ausprobieren, aber manchmal geht es auch nicht. Dann kommt man bis zu dem Punkt, und dann liegt es vielleicht an der Person gegenüber oder an einem selber oder an der Beziehung, die beiden Menschen gerade zusammen haben, oder an der Sternkonstellation, ist ja jeder Tag auch anders, aber dann hast du keine Chance, dann ist es das. Dann ist dann da Feierabend. Ne? Ja, da fällt mir auch noch was ein dazu, weil das mit diesem Quälen oder mit der Situation, also das hat ja was mit wie gehst du damit um? Also wie gehe ich jetzt mit der Person um? Was versuche ich da was rauszuholen? Und ich weiß nicht, wer war das, Mila Jovovich oder so, irgendwie. Ich habe ja so ein paar auch von so Topmodels dann vor die Kamera bekommen. Und die hatten dann auch oft an den Tagen schon zig Termine und wurden schon 100.000 Mal abfotografiert. Und dann waren die irgendwie bei mir da auch irgendwie in dieser kleinen schwarzen Kammer. Und da sagte sie auch, oh, das ist so entspannt, weil du sagst gar nichts. Weil ich habe echt fast nie was gesagt. Okay, ja. Ich habe fast nie was gesagt. Also wirklich, ich war eher so still, ruhig und beobachtet. Ich habe mich, und dann habe ich auch das gehört. Dann sagte sie auch irgendwie, ja, du kannst dir gar nicht vorstellen, heute die ganzen Fotografen, die immer nur schreien und immer sagen, yeah, great, und mach dies und das und immer dieses ganze Animieren. Und ich habe gemerkt, also ich würde mich das gar nicht trauen. Ich finde das irgendwie, und das habe ich auch nie gemacht dann. Und was soll denn da besser werden? Also wenn man niemanden anschreit, gut, das vielleicht bei einem Modeshooting kann das vielleicht mal irgendwie so eine Stimmungsbombe sein, aber dass sie merken, da ist auch noch einer hinter der Kamera, der auch noch lebt und der mitmacht. Und wie gehst du dann mit den Leuten um? Also sprichst du mit denen und in dem Gespräch fotografierst du dann? Also sprichst du mit denen meinetwegen dann über, wie war die Anfahrt hin oder was sind einfach ganz normale Themen, und während des Gesprächs fotografierst du sie. Aber du sagst jetzt nicht, guck mal so oder... Ja, es ist natürlich auch mal ein bisschen unterschiedlich. Ne? Also in so Momenten, wo man merkt, jetzt, das ist jetzt sehr gut, dann sage ich auch nichts mehr. Dann drücke ich halt auch ein paar Mal drauf. Aber wie gesagt, 10 Aufnahmen ist der Film zu Ende. Das geht schnell. Aber wenn in dem Weg dahin habe ich oft einfach mich unterhalten und dann irgendwann so unauffällig die Kamera genommen, dann mal ein bisschen schärfer und ein bisschen geguckt und dann mal so mich bewegt und weitergeredet. Also man unterhält sich und das kennst du ja sicher auch, wenn dann der, den du fotografierst, selber auch spricht, dann kannst du natürlich kein Foto machen.
Da kriegst du kein gutes, dann ist der Mund schief oder so. Oder da muss man dann manchmal auch sagen, so, hör jetzt, stopp mal kurz. Stimmt, so. Also das muss man dann auch manchmal. Aber im Grunde ist es so, wie wir jetzt hier sitzen und dann... Ich glaube, dieses Beiläufige ist auch gut. Was ich dann manchmal auch gerne mache, wenn ich merke, da ist so eine Wand, einfach mit den Leuten darüber sprechen, über Urlaub oder wo sie gerne hinfahren wollen, für die Zukunft oder für die Vergangenheit. Weil ich habe die Erfahrung gemacht, wenn die Leute in Gedanken dann sich überlegen, stell dir mal vor, ich wäre jetzt an der Côte d'Azur oder ich möchte mal nach Tokio fliegen oder so, dass sie dann so erstens abgelenkt sind, aber auch meistens gehen sie dann imaginär an schöne Orte und dann kann es auch einfacher sein. So. Aber eigentlich ist ein normales Gespräch auch gut und ich glaube, dabei ist auch wichtig, dass man so diesen Celebrity-Status einfach auch vergisst, oder? Ja, das ist ja sowieso, den gibt es ja eigentlich auch gar nicht. Also das ist ja auch nur das wird ja gemacht, das ist was Künstliches. Und das ist ja auch eine der wertvollsten Erfahrungen, die ich aus der Zeit habe. Also auch wirklich mit so teilweise Legenden, so auch Harry Belafonte oder was auch immer. Das war so ein unglaublich charmanter alter Herr, der da durch die Flure gegangen ist und so. Und ja, und wenn du siehst, wie man fotografierst, das sind einfach, jeder ist ein ganz normaler Mensch. Also das gibt's gar nicht. Also das ist nur im Kopf. Und das ist, glaube ich, auch wichtig, wenn man solche Menschen fotografiert, dass man das schafft. Das ist vielleicht sogar das Wichtigste, dass man das schafft, das auszuschalten, diesen Knopf. Weil wenn du ich kenne das auch, dass man aufgeregt ist. Also ich war auch manchmal schon bei Shootings richtig aufgeregt. Und das ist kein besonders schönes Erlebnis. Da fühlt man sich wirklich total falsch und auch irgendwie hat das Gefühl, irgendwie, man weiß gar nicht mehr, was man da macht. Aber also den Knopf, wenn man den ausschalten kann, dann hat man eine gute Chance, irgendwie auch ein Foto nachher vielleicht 1 oder 2 auszuwählen, die Zeit überdauern. Ja. Und nur das war für mich irgendwie wichtig. Ich wollte nicht irgendwie eine Titelseite oder so. Also die Sachen wurden dann auch mal gedruckt oder es gab auch mal einen Titel oder ich hatte sogar mal Aufträge auch für solche Sachen. Aber das war dann eher ein Job. Und das deshalb habe ich mich auch immer ein bisschen schwierig getan, auch als Kameramann, muss ich ganz ehrlich sagen, wenn es in Richtung Werbung ging. Also ich habe auch mal Werbesachen gemacht für, auch Haargeschichten aber dieser ganze Druck, das, was dir sozusagen aufgesetzt wird, was du erfüllen musst, was wichtig ist, also wo es um das Produkt geht oder um irgendwelche Dinge, das ist halt, das war für mich, also ich konnte mich da nicht, ich bin da wahrscheinlich nicht technisch genug. Also nicht so, klar, ich weiß auch vielleicht, wie man da so einen Glanz drauf zaubert oder so weiter, aber das hat mir kein gutes Gefühl gebracht. Ich weiß nicht, wie ich das sagen soll. Also, wenn man es auf den Punkt bringen könnte, wäre das eigentlich wirklich, dass die Fotografie oder gerade die Porträtfotografie ein Gefühl gibt, eine Erinnerung und eine Kommunikation, also so eine Nähe. Ja. Und die ist schwierig mit einem Objekt. Also man kann auch eine Blume fotografieren, schön und so, aber eine Blume gucke ich mir lieber so an und ich fotografiere die einfach nicht. Aber ich kenne das von Werbefotografie auch und bei mir ist es eher das Gegenteil. Ich finde das gerade befreiend, weil man ist so limitiert und meistens, der Kunde will dann immer was Modernes und Frisches haben, aber am Ende des Tages entscheidet er sich dann vielleicht doch meistens für das, was er schon immer hatte. Da sind schon so viele Entscheidungen vorher getroffen worden und im PPM, also Pre-Production Meeting, und dann ist alles schon so viel geklärt, das ist im Endeffekt wie Malen nach Zahlen. Du musst einfach nur diese Kästchen ausmalen und in dieser Limitierung finde ich das dann auch sehr befreiend. Aber es hat natürlich selten was mit Kreativität zu tun. Und dieses in Anführungsstrichen echte, was man bei so einem Porträt hat, das findet man eigentlich selten. Ne? Und was mir auch aufgefallen ist, wenn man Leute fotografiert, die ein bisschen bekannter sind, meistens bei denen, wo das Management sagt, oh, das ist ein ganz schwieriger, oder wo man im Vorfeld schon hat, eine ganz schwierige Person, dass das dann unter Umständen die Menschen sind, die dann, wenn man nett und auf Augenhöhe und ganz unprätentiös mit denen umgeht,
sind die meistens dann doch einfach zu fotografieren, finde ich. Ja. Und bei den Leuten, wo man denkt, ach, das ist ganz easy, die sind dann auf einmal mega prätentiös und man denkt so, Moment, aber ich dachte, du wärst ein lockerer Typ. Bist du ja gerade gar nicht. Ne? Kann man denen aber auch nicht sagen. Aber vielleicht müsste man das denen sagen, ey, was denn los? Mach dich mal locker. Ja, okay, mach dich mal locker geht natürlich sowieso nie. Ne? Nee, das kann nicht. Ja, das stimmt, da hast du wirklich recht. Also das ist, genauso ist das. Und ich habe auch oft die Erfahrung gemacht, wenn bei Models war das oft so Top-Models, aber auch bei sehr bekannten Schauspielern oder so, dann waren da oft noch so Agenten dabei. Und wenn so Leute dabei waren, da hast du immer im Nachhinein ein Problem. Weil die wollen die Fotos tun, die wollen bestimmen, die wollen das Image kontrollieren. Die Leute selber interessiert das überhaupt nicht. Ja. Gar nicht. Also das habe ich noch nie erlebt. Und das ist auch interessant. Das hat, Am besten direkt rausschicken, dass die nicht daneben stehen und... Ja, ich glaube, das habe ich auch sogar oft gemacht. Aber ich durfte es ja auch, weil, es war wirklich eine Luxussituation im Nachhinein, wirklich. Also, Total. Absolut. Und das war natürlich auch eine Schule, durch die ich gegangen bin. Also es war ja nicht so, dass ich gleich beim ersten Mal, also ich musste mich da auch erstmal einfinden und ich konnte auch Fehler machen. Das war das Gute, weil ja keiner das kontrolliert hat. Und die Fehler, die habe ich auch gemacht. Also das ist nicht so, dass man das jedes Mal schafft. Aber das war halt die Chance. Und durch die Zeit und durch dieses Beständige und durch diese Reduzierung der Situation, der Zeit, des Raumes, der technischen Möglichkeiten, konnte ich mich einfach auf das Wesentliche, sage ich mal, der Porträtfotografie konzentrieren. Und da war es dann eigentlich, im Endeffekt ist es dann fast egal, wer vor der Kamera. Weil das ist ja, jeder ist ein Mensch. Und klar ist Dennis Hopper natürlich ein interessanter Kandidat oder auch ein toller, also ich liebe das Foto bis heute. Also das ist, aber hat wieder was mit den eigenen Erinnerungen oder mit den eigenen Emotionen dann zu tun. Genau, das ist ja auch eigentlich ist es ein bisschen unfair, wenn man so Ikonen in Anführungsstrichen fotografiert. Man kann ja fast gar kein schlechtes Foto machen. Ne? Aber auf der anderen Seite ist die Herausforderung natürlich auch immer, dass man halt nicht das typische Bild dann reproduziert sozusagen. Ne? Aber was ich noch zur Fehlerkultur auch sagen möchte, ist, ich glaube, dass das auch ganz, ganz wichtig ist, dass man sich selbst auch eingesteht, Fehler zu machen, weil dann kann ja auch Progress oder dann kann ja erstmal wirklich was Neues, Spannendes entstehen. Weil wenn man immer das so sicher spielt und denkt, ich darf keinen Fehler machen, dann passieren ja meistens die langweiligsten Fotos, oder? Genau. Nee, es ist sehr wichtig. Also auch, dass man auch ich war ja technisch limitiert. Ich konnte im Grunde dann nur mit neuen Filmmaterialien. Ich habe dann irgendwann zum Beispiel bin ich vom Negativ weg, lustigerweise, und bin auf Dia. Also da gab es einen unglaublich tollen Schwarz-Weiß-Dia-Film. Wie hieß denn der von Aqua? Scala? Du müsstest das eigentlich auch wissen. Ja, war das Scala 200. Den man selber entwickeln konnte? Oder nee, das war Schwarz-Weiß-Dia? Ja. Okay. Dia-Film. Ja. Der wurde im E6-Prozess entwickelt. Das war dieser Scala 200 von Agfa. Und der hatte so eine unglaubliche Qualität und so eine Tonalität. Und das war gerade für Porträts. Da habe ich zum Beispiel das Sting-Foto, ist auch auf dem Film. Und dann habe ich manchmal habe ich so sehr neue Dinge entdeckt. So, und dann war ich so begeistert, dass mich das dann auch wieder fotografisch komischerweise ein Stück weitergebracht hat. Ah, verstehe. Ich habe jetzt an Polarpan gedacht. Nee, das gab es nur als Kleinbild. Das war ein Schwarz-Weiß-Dia-Film? Ja. Nee, kenne ich nicht. Hast du nicht? Nee, ich kann mich noch an diesen... Ich zeig dir mal, ich habe die ja zu Hause noch, die Dias, musst du mal angucken. Wenn du da drauf guckst, das ist halt... Wahnsinn. Ja, doch, Scala, ja, kann sein. Habe ich nie benutzt. Ja, Dia war mir vom Belichtungsspielraum zu eng. Ich fand immer negativ ganz gut, da konnte man so ein bisschen plus, minus, egal. Ja, klar, nur ich wusste ganz genau, was ich für eine Blende, ich konnte das ziemlich genau timen, also weil es war ja vom Licht immer, habe ich mir auch, ich glaube, pro Foto dann meine Anlage geholt und dann mit einem Downlight und so, habe da ein bisschen rumgespielt und klar, dann ist das mal ein bisschen überbelichtet oder ein bisschen weniger, aber aber ich sag nur, also das war so ein ganz begrenzter Raum, in dem man so rumspielen konnte. Aber eigentlich war das auch alles unnötig, weil man ja im Grunde geht es ja nur um
das wird zwischen den zwei Personen. Ja, total. Und was hast du über diesen Zeitraum, wo du das gemacht hast, hat sich da was verändert? Also bist du da routiniert herangegangen oder was hat sich über den Zeitraum verändert? Weil du sagst, am Anfang hattest du noch mehr Fehler gemacht oder wie Fehler zugelassen? Was hat sich da verändert? Ja, ich habe dann natürlich irgendwann angefangen, also klar wird man routinierter, klar. Und kriegt dann auch Bestätigung und so. Das ist dann zwar irgendwie ganz schön, aber mir hat das eigentlich nicht unbedingt geholfen. Also eher im Gegenteil. Also es ist, wie du sagst, wenn man zu sicher wird, ist eigentlich gar nicht so gut, weil dann wird es auch für einen selber ein bisschen langweiliger. Das weiß ich jetzt gar nicht. Was hat sich da geändert? Ich glaube, ich habe mir dann vorher, das habe ich am Anfang zum Beispiel gar nicht gemacht, ich habe mir dann irgendwann auch immer, wusste ich ja, wer sozusagen in die Sendung kommt. Und dann habe ich mir die Leute schon ausgesucht. Dann habe ich geguckt, weil ich musste ja auch gucken, dass das überhaupt reinpasst von der Zeit, weil das war alles ziemlich eng getimt. Und ich wusste dann, den oder die will ich unbedingt und die anderen sind nicht so wichtig. Und dann habe ich das sozusagen, ich versucht das so zu organisieren, dass das auch wirklich dann mit Roger geredet oder mit den Aufnahmeleitern und so weiter oder habe mir die Leute bringen lassen und so. Einfach um das so ein bisschen, also ich wurde schon, habe so ein gewisser Ehrgeiz, sage ich mal, hat sich dadurch entwickelt. Am Anfang war ich einfach nur für jeden dankbar, sage ich mal, ob da jetzt Jürgen Vogel saß oder wer auch immer. Und irgendwann habe ich mir dann so meine eigenen Rosinen da rausgepickt. Das bringt eigentlich auch nichts, weil das ist dann so ein Ehrgeiz, der, ja, also im Nachhinein macht es keine besseren Bilder. Du hast ja auch große Kameramänner fotografiert. Michael Ballhaus zum Beispiel, oder? Ja. Wie war der so? Ja, so wie man ihn eigentlich kennt. Okay. Ein Gentleman, absoluter Gentleman, unglaublich ruhiger, also so ein in sich ruhender Mensch. Einfach. Der hat ja auch gelehrt, ne, in Hamburg. Und ich habe den auch hier in Berlin, ich habe dann auch nochmal ein Buch gemacht für die Expo 2000, haben wir so eine große Installation gemacht, Roger und ich. Haben dann 60 Künstler interviewt, die habe ich auch gedreht alle und dann gleichzeitig Fotos gemacht und dann wurde danach ein Buch gemacht und so eine 24-stündige Installation auf der Expo in Hannover war das damals. Und ja, toll, also Michael Ballhaus natürlich Wahnsinn, ne? Wahnsinn, also ganz toller Mensch. Also, aber auch viele Leute habe ich auch vergessen, jetzt fahren mir so Bernardo Bertolucci zum Beispiel war da. Oder, also Leute auch schon. Also Roger hat wirklich, das muss man ihm wirklich lassen, viele kennen Roger Willemsen hoffentlich noch heute. Lebt er jetzt schon seit ein paar Jahren nicht mehr. Viel zu früh gestorben, aber das war halt jemand, der wirklich, der hat halt auch Fotografie geliebt, Kunst geliebt, der hat es gesammelt. Der war ein Miles Davis Fan, kann man gar nicht sagen. Der hat den vergöttert, ja. Der hat auch von Anton Cobain, in seinem Haus hat er ein Anton Cobain-Porträt, ein sehr bekanntes von Miles Davis. Keine Ahnung, wie hoch das war, 2 Meter mal 1,50 oder so gehabt. Und der hat Fotografie gesammelt und kannte auch viele Fotografen und war absolut leidenschaftlich einfach für Musik, für Malerei, für Fotografie. Und das ist natürlich toll, wenn du mit so jemandem zusammenarbeitest, weil das gibt nochmal ein ganz anderes, also man kann darüber reden. Wir sind dann zusammen auch zur Sendung gefahren, dann habe ich ihm manchmal meistens die Sachen von letzter Woche gezeigt, dann hat er sich die angeguckt im Auto und hat gesagt, oh, das ist ja toll, das will ich gerne haben und so. Also es war ja auch wirklich so ein Austausch und auch eine... Klar, für ihn ja auch eine Sammlung dann, ne? Ja, genau. Und dadurch, wir haben uns so beide so gegenseitig auch ergänzt in vielem. Ne? Auch wenn wir zusammen auf Veranstaltungen waren oder irgendwo, wir sind ja durch die ganze Welt zusammengereist. Ich bin mit dem überall gewesen, in Afrika, in Asien, in Amerika. Und das ist schon, Mikis Theodorakis, kennt jetzt vielleicht auch nicht so viele, den haben wir auch porträtiert in Athen. Und diese Geschichte von diesen Menschen kennenzulernen, die so viel darstellen, die einfach
in ihrer Kunst, in der Musik, aber auch politisch und was die alles bewegt haben. Und das ist dann oft da bleibt viel mehr in mir selber sozusagen an Erinnerung, als jetzt nur die Bilder, die man dann vielleicht macht, oder den Film. Ein Film, ja gut, das ist eine Dokumentation, die wird ein-, zweimal gezeigt, dann ist es verschwunden. Ja. Und das ist auch nochmal zu den Fotos, das ist einfach, mit einem Foto kannst du einfach, das liegt da oder das hängt da, das zwingt sich nicht auf. Das stimmt. Das guckst du an, wenn du willst, oder du hängst es auf, wenn du es sehen willst, oder du blätterst in einem Buch. Und das ist, ja, also ich habe noch nichts gefunden, was dem gleichkommt. Das stimmt. Also, und ein Foto hat ja seine eigene Zeit auch. Ne? Ja, Du kannst dann genau. einen Bruchteil von einer Sekunde das aus dem Augenwinkel sehen oder du kannst dich dann eine halbe Stunde vorsetzen, wenn du Lust hast. Genau. Ne? Aber die Sachen, die du mit Roger Willemsen gemacht hast, wo ihr unterwegs warst, das war dann meistens, da warst du als Kameramann dann, nicht als Fotograf mit ihm unterwegs, oder? ja, oder beides. Okay. Also er hat ja auch geschrieben, er war ja eigentlich Autor und Schriftsteller. Und zum Beispiel Mikis Theodorakis, da haben wir eine Dokumentation gemacht und dann sind wir beide ohne ihn nach Ikaria auf so eine Insel. Das war so eine Inhaftierungsinsel in den 50er Jahren, weil er war Kommunist und da wurden ganz viele der Kommunisten, die wurden auf diese Insel verbannt. Richtig? Das war eine Verbannungsinsel und das gab es noch in den 50er Jahren. Wahnsinn, ne? Das kann man sich gar nicht vorstellen. Und da bin ich mit Roger dann dahin und dann haben wir sind wir über die Friedhöfe und und ich habe da auch Fotos gemacht und das wurde nachher dann in der, glaube ich, Süddeutschen, hat er dann einen langen Artikel geschrieben und dann wurden meine Fotos dazu gezeigt. So. Also sowas haben wir auch gemacht. Und wo kann man sich die Bilder jetzt angucken? Gibt es die irgendwie eine Homepage oder wird das demnächst ein Buch sein oder was kann man mit den Bildern machen? Du meinst jetzt mit diesen Ja, die ganzen Reportagensachen, auch wo ihr unterwegs wart. Ja, das ist so ein bisschen schade. Also da habe ich nie wirklich was aufgearbeitet. Also ich habe die Sachen, einige Sachen liegen auch noch bei Agenturen und es ist auch ganz interessant, immer so, das ist deshalb, weil man muss die Sachen eigentlich aufarbeiten oder sollte, weil wenn man das nicht macht, dann gehen die irgendwann verloren. Ja, klar. Das ist schon schade und das sind ja doch auch kleine Schätze. Ja. Ja. Also da schlimmert noch ein Buchprojekt oder zumindest eine Homepage oder ein Blog-Eintrag. Ja, auf jeden Fall. Ja, ich wollte ja auch eigentlich mal, das habe ich jetzt aber schon länger nicht mehr verfolgt, aber als Roger noch lebte, wollte er eigentlich unbedingt, da hat er mal gesagt, er hat mich ja mal Orchid genannt. Ne? Wie hat er dich genannt? Orchid. Orchidee, also Ach so, okay. Er hat jeden Menschen, mit dem er befreundet war, hat alle Menschen umbenannt. Okay. Das war auch so eine Eigenart von ihm. Das hat er mit jedem gemacht, den er mochte oder mit dem er, den Namen hat er eigentlich nie verwendet. Aber kann ja auch eine Vereinnahmung sein, ne? Muss man Ja, war ja auch nicht ganz, da war auch nicht ganz ohne, aber so, also ein unglaublicher Mensch gewesen. Und was wollte ich jetzt erzählen? Genau, und er wollte unbedingt, er hat gesagt, oh, du musst eigentlich bei Schirmer und Musel, du musst da so einen richtig großen Bildband mit deinen ganzen Sachen, weil er wusste ja auch, was ich hier in Berlin gemacht habe und das war ja wieder eine ganz andere Art und er war so leidenschaftlich einfach wir haben das auch versucht, aber es hat nicht funktioniert und du weißt es ja selber, also Buchprojekte ich glaube, das ist jetzt noch schwieriger geworden und auch noch also es macht auch finanziell eigentlich überhaupt keinen Sinn. Also, ja, vermutlich, kann ich schlecht einschätzen. Also so große Verlage wie Schirmer oder Steidl oder so, die machen natürlich Sachen, aber das sind halt ganz, ganz ausgewählte Geschichten. Ja. Ich bin ja auch großer Buchsammler und gerade Fotobuch und Steidl-Fan sozusagen, was der für Sachen macht. Ja, und das finde ich da manchmal auch schade, wenn man im Museum ist und man guckt sich den Ausstellungskatalog an, das ist halt so lieblos vom Layout und auch das Schwarz ist richtig schwarz, furchtbar. Steidl ganz großartig, aber stell dir mal vor, du würdest ein Buch machen, wo du meinetwegen sagst, okay, thematisch kannst du das ja so klammern, dass meinetwegen die Zeit, die du mit Roger Willemsen verbracht hast, das kann ja Reportage, das können die Porträts sein, das heißt, ich glaube, dass es auch immer ganz spannend ist, wenn man nicht nur Porträts in einem Buch zeigt, sondern Porträt und Landschaft oder was in dem Jahr passiert ist. Du kannst es ja auch chronologisch machen. Ich will jetzt aber sowas. Also dass du sagst, okay, was ist in dem Jahr passiert? Du hast dann die und die Leute fotografiert, ihr wart da und da unterwegs. Kann ich mir super spannend vorstellen. Ja, auf jeden Fall. Also im Grunde könnte ich das ja eigentlich machen, ohne einen Verlag zu haben. Ich meine, man kann ja einfach man kann ja so in Buchform oder eine Internetseite machen, die so gebaut ist. Ne? Das könnte ich eigentlich machen. Ich müsste ganz viele der Sachen nochmal rausholen, die scannen und bearbeiten und dann könnte man echt
Vielleicht hole ich dich ja mal dazu, dann kannst du ja mal selber. Ja, unbedingt, aber wir müssen irgendwie auf jeden Fall einen Steiger damit ins Boot holen, weil ich glaube schon, dass so ein richtiger Buchverlag nochmal ganz wichtig ist. Self-Publishing ist natürlich auch toll, sollte man auch machen, weil das was Demokratisches hat. Aber ich glaube, der große Vorteil von einem Verlag ist dann, wenn es ein guter Verlag ist, dass er natürlich technisch das nochmal anders machen kann und vor allen Dingen, der hat ja auch ein ganz anderes Netzwerk. Also das heißt, und dieses Feedback auch nochmal, und das ist für mich auch... ein schönes Buch ist für mich auch Kunst. Total. Das kann ein absolutes Kunstwerk sein. Absolut. Und ich habe sogar Bücher über Bücher. Also ich finde sogar Bücher toll, wo dann andere Fotobücher abgedruckt sind. Und dann gucke ich mir dieses Buch in dem Buch an. Das ist natürlich vielleicht ein bisschen Quatsch, aber das ist, finde ich, super. Kannst du mir vielleicht ja auch gleich mal ein paar so deine Lieblinge zeigen? Ich sehe hier schon deine Wand. Ja, unbedingt. Kleine Auswahl. Ich habe auch eine Weile, vor allem in den 90ern habe ich sehr viel Fotobücher gesammelt. Habe ich dann später auch irgendwie, ich habe auch teilweise so riesen, auch Avedon-Bände in New York gekauft, also so dick und schwer und habe die noch in den Koffer rein, und, weil ich die einfach haben wollte und so. Ja, das kenne ich auch. Also das ist einfach, es hat eine ganz eigene Welt und ist einfach, das wird dem gerecht, sage ich mal, der Arbeit. Das Internet wird vielen Sachen leider eben nicht gerecht. Also oft ist es eben Qualität, ist natürlich scharf und alles und farbig, aber es hat halt, es ist was anderes wie etwas Gedrucktes oder wie ein Bild an der Wand. Ja, total. Und ich finde auch, es hat nochmal eine andere Konstellation. Also dieses Haptische, du hast ein Buch in der Hand, du kannst rumblättern und du kannst dich damit irgendwie auf den Balkon setzen oder in den Park oder einfach mitnehmen, und du hast halt einfach die ganzen anderen Devices nicht, weil auch wenn du jetzt einen großen iMac hast, hast du auch eine hohe Qualität und es sieht dann genauso scharf aus wie gedruckt. Ja. Aber du bist natürlich in einer ganz anderen Umgebung. Du bist auch schnell im Internet, dann kommt auch eine E-Mail rein. Du hast halt diese Fokussierung nicht. Ne? Und ja. Aber um nochmal so ein bisschen die Klammer zu finden, weil dann muss ein bisschen zum Ende zu kommen mit dem Gespräch, finde das super, dass du da bist. Aber was ich nochmal ganz spannend finde, ist zu fragen, wenn jetzt meinetwegen jemand gerade mit der Porträtfotografie anfängt, was würdest du jemandem raten, der jetzt sagt, ich möchte ein schönes Porträt machen? Worauf sollte man sich da fokussieren? Aus deiner Erfahrung. Worauf sollte man sich fokussieren? Also wenn es um Porträt geht, braucht man eigentlich nicht viel, also würde ich sagen. Also man sollte eigentlich also entweder hat man eine Idee dazu zu dem Bild, das ist natürlich nicht schlecht. Es gibt ja Menschen, die haben Ideen zu Bildern, zu Fotos, die sie machen wollen. Und das dann halt auch umsetzen, weil manchmal hilft auch eine Idee oder irgendein Gegenstand oder so, kann auch helfen wiederum, denjenigen davon abzulenken, dass er jetzt fotografiert wird. Ja, stimmt. Ja, das kennst du wahrscheinlich auch aus der Mode- oder Werbefotografie. Obwohl man da natürlich hauptsächlich mit Profis arbeitet. Aber ansonsten würde ich eigentlich sagen, es nicht so kompliziert machen. Einfach versuchen, einfach machen und jetzt nicht überlegen, mit was für einer Linse man das fotografiert. Obwohl ich da natürlich auch meine Präferenzen habe. So. Also ich musste auch vorhin drüber nachdenken, als wir über Kameras und iPhones und so geredet haben, dass natürlich schon in dem Moment, wenn du zum Beispiel mit einer Leica, ich hatte auch mal eine Leica M6 mit mehreren Objektiven, wenn du mit so einer Kamera fotografierst, allein schon durch die Mechanik und durch den Wert, den das Objekt hat, du weißt ja gar nicht, wie die Qualität ist. Also die ist vielleicht besser wie von einer anderen Kamera, aber das spielt eigentlich auch gar keine Rolle. Es geht ja mehr darum, wie du das wertschätzt und dass das für dich in dem Moment und die Besonderheit, die so eine Kamera, und ich bin jetzt kein Fetischist, aber ich habe schon die Kameras, die ich gehabt habe, die habe ich wirklich geliebt. Also ich hatte auch lange eine Pentax 6.7, mochte ich auch total. Also gerade wenn man unterwegs war für Reisen oder so, ist ja auch eine große, schwere Kamera gewesen, auch mit diesem Holzgriff. Und einfach, ja, das kann einem unheimlich helfen. Also wenn man auch Respekt hat vor den Dingen. Bei diesen Wegwerfartikeln, die wir heute so, die vielleicht technisch dem überlegen sind, aber das sind halt irgendwie, du guckst auch nicht mehr da durch, du drückst nur noch drauf auf irgendeinen Knopf, ja, oder die Kamera macht das schon automatisch, die Fotos. Da ist die Frage, was ist das? Da kommt man auch wieder zu dieser KI-Diskussion.
Bilder mit der KI erstellt. Ich bin da auch fasziniert von, muss ich sagen. Aber ich kann mir auch vorstellen, wie sich das auch die Filme verändern werden, Netflix, die ganzen Sachen. Total. Das wird in den nächsten Jahren eine Entwicklung nehmen, die wird rasant sein. Und ich glaube auch, dass Schauspieler irgendwann gar nicht mehr in den Filmen mitspielen werden. Also da bin ich mir ziemlich sicher. Die wird man trotzdem noch brauchen als für Marketing und zum Verkaufen. Und die erfüllen einen ganz anderen Zweck. Aber die müssen im Film nicht mehr mitspielen, weil das alles mit der KI gemacht wird. Und aber es ist einfach eine neue Welt. Ja, auch andere Sehgewohnheiten. Ich glaube, die Sehgewohnheiten werden sich so verändern, dass man einen ganz anderen Blick darauf hat. Ne? Und klar, entweder stehen die Leute nur noch vom Greenscreen oder vom 3D-Scanner, werden eingescannt und machen dann nur noch die Bewegung. Aber ich kann mir auch vorstellen, dass es da dann vielleicht auch wieder so eine Gegenbewegung gibt, dass man dann vielleicht dann nur noch analog fotografiert oder so. Ne? Das glaube ich auch. Und bei Porträts finde ich auch mal spannend, jedes Gesicht, man kann jetzt nicht alles mit einem 85 mm Porträttele oder so fotografieren, weil jedes Gesicht reagiert ja anders darauf. Ne? Manche Gesichter brauchen eher einen Weitwinkel, manche brauchen Tele oder so. Ne? Und das finde ich schon total spannend. Also ich glaube, dass man da einfach ausprobieren muss und dass man vielleicht einfach ich finde immer wichtig, dass man die Technik eigentlich so weit wie möglich zur Seite packt und dass man sich mehr auf die Person einstellen kann und dass die Kamera dann nicht zu sehr dazwischen gehen soll, finde ich. Deshalb ist ein iPhone manchmal auch ganz schön, weil du halt schnell bist und so. Ne? Aber was mir gerade noch eingefallen ist, zu guter Letzt, eine Frage, die ich noch wichtig finde, du hast ja sehr viele Prominente fotografiert und was war so in dieser ganzen Zeit für dich so die schönste Überraschung oder was waren so Momente, wo du sagst, Mensch, das hättest du jetzt nicht erwartet, wo es einfach als Begegnung toll war oder so? Fällt dir da irgendwas ein noch? Ganz viel. Zu viel, ne? Das ist ganz viele Begegnungen. Also wie gesagt, Grace Jones hatte ich ja vorhin schon erwähnt. Das war eine unglaublich tolle Begegnung, weil die, ich meine, also für mich auch eine unglaubliche Frau und Künstlerin ist und damals auch war und ich natürlich auch ihre Musik gehört habe. Und die war sowas von menschlich und herzerwärmend und die mochte mich auch richtig und sie war so einfach komplett wie ein Kind, ja. Und das ist dann schon sehr überraschend. Eine der interessantesten, sage ich mal, Begegnungen war eigentlich, wenn ich zurückdenke, Timothy Leary. Den haben wir in Los Angeles besucht, in seiner Villa. Und ich weiß, ich habe in der Nacht, wir sind am Abend vorher angereist, ewig langer Flug, weiß ja, das ist immer stressig. LA, dann habe ich nicht geschlafen, weil ich Jetlag hatte und dann am nächsten Morgen, da sind wir dann da in so ein Flachbungalow, da Beverly Hills, irgendwie so ganz einfach eigentlich so, sind wir dann da rein und alle haben noch geschlafen und dann kam irgendwann mit, ja, die schlafen noch alle und so, baut euch schon mal auf irgendwie so, weißt du, und dann sind wir mit unserer Kamera da rein und so und ich war auch irgendwie total aufgeregt, Roger auch, glaube ich, weil und Timothy Leary, muss man dazu sagen, der hatte dort in dem Moment schon sehr jahrelang, war der schon krebskrank und war schon sehr schwer krank und musste, glaube ich, auch jeden Tag oder 1-2 Mal die Woche zu seinem Arzt. Und ich glaube, der hat danach noch ein halbes Jahr gelebt oder so. Also war im Grunde schon wirklich nahe dem Tode. Und da kamen wir da rein und dann lagen da wirklich so Superstars auf dem Sofa. Der Sohn von John Lennon zum Beispiel, mit dem ich hatte dann mein Hasselblad mit und der war dann total begeistert, weil der auch fotografiert, hat sich mit mir über die Kamera unterhalten und so. Und dann habe ich ihn irgendwie fotografiert draußen mit seiner Freundin und solche Sachen, weißt du. Also kommt ja alles in dem Film gar nicht vor. Und das war sowieso unglaublich, mit Timothy Leary dieses lange Gespräch zu machen. Das war so ein Film für Arte, für den TV-Sender Arte. Wo der Roger natürlich mit ihm über das Sterben und über den Tod und auch natürlich über die ganzen Drogenerfahrungen geredet hat. Aber was sich da so drumherum abgespielt hat, das war einfach nur unglaublich. Und da wird man dann so kurz, kommt man da rein und ein paar Stunden später ist man wieder draußen und dann fliegt man wieder nach Deutschland und denkt man sich mal, was habe ich denn da, was war denn das eigentlich? Das war fast wie ein Traum, also gar nicht real. Ja? Und da hatte ich auch so eine Zeit, ich hatte nämlich lange so eine Leikina Spezial, eine Super 8 Kamera. Ich habe ja auch viel Filme gemacht und auch mit Super 8 sehr viel experimentiert.
Und ich habe eine Weile wirklich weil das ja immer alles auf Video war und ziemlich langweilig, habe ich dann die überredet, die Leute, immer die Produzenten, oder bei Roger war es ja kein Problem, sagen, ich nehme meine Super 8-Kamera mit, Schwarz-Weiß-Film rein, und dann habe ich immer so nebenbei noch gedreht, so irgendwelche Szenen, und die haben wir dann noch mit reingeschnitten. Also bin da so spielerisch eigentlich mit umgegangen, weil weiß ja nie, was passiert. Aber ich glaube, dass dieses Spielerische auch total wichtig ist, weil dann ist man neugierig, offen, dieses Spielerische, Kindliche auch, und man ist nicht zu verbissen und hat nicht zu sehr eine Sache im Kopf, die dann passieren muss, oder? Genau. Du musst einfach auf das reagieren, und deshalb mag ich auch das Dokumentarische. Also eigentlich bin ich eher, also auch fotografisch hatte ich eigentlich immer auch so eher so Henri Cartier-Bresson oder solche Leute, die einfach Situationen fotografiert haben und so unglaublich schöne Bilder gemacht haben, schon in den 30er Jahren oder 40er Jahren. Und, oder auch was Kubrick gemacht hat als Fotograf. Das wissen auch die wenigsten. Ich habe Bildbände von Kubrick, ein unglaublicher Fotograf. War noch ganz jung, ne? Ja, da war der jetzt 20 oder so, und da hat er schon für Times Magazine fotografiert und so weiter. Und sowas fand ich eigentlich immer viel spannender. Und das, wo ich dann nachher sozusagen hingekommen bin, war natürlich diese Reduzierung. Aber in der Kameraarbeit konnte ich halt viel mehr rumspielen mit sowas, mit Super 8 und dies und das. Und aber ja, es ist letztendlich, wie gesagt, die Technik spielt im Endeffekt gar nicht so eine Rolle. Man muss einfach nur gucken, was kann ich jetzt hier machen, was ist möglich, und dann einfach, wie so ein Kind damit auch ein bisschen spielen. Und dann gucken, und dann kommt dabei was raus, und dann, man macht natürlich in dem Moment, wo man die Aufnahme macht, hat man ja schon irgendwie einen Blick darauf. Also es ist ja ein kreativer Akt, ob man jetzt will oder nicht. Man muss sich ja irgendwie entscheiden. Es ist ja immer eine Entscheidung für etwas, und etwas musst du auch weglassen. Weil wenn du alles zeigen willst, hier in dem Raum, ist das total langweilig. Ein 360-Grad-Bild hat mich auch deshalb nie interessiert, weil ich mir gesagt habe, das Interessante überhaupt in der Kunst ist die Reduzierung auf etwas. Eine Malerei genauso. Und Ja, und ich glaube, man muss einfach offen und bereit sein, ne? Dass man offen für den Augenblick ist, dass der entstehen kann, dass man den auch dass es auch erlebbar ist für beide Seiten, glaube ich, und dass man in dem Moment, wo es dann passiert, aber auch bereit ist. Und deshalb muss die Technik einfach funktionieren. Man darf da nicht drüber nachdenken, was mache ich jetzt, sondern einfach zack, draufdrücken und fertig, ne? Oder? Genau. Und ich will nur mal einmal sagen, ich finde das Projekt hier, was du machst mit diesem Podcast, und ich weiß ja nicht, ob du nur Fotografen oder auch andere Leute interviewen willst, ich finde das so spannend, und ich gucke mir selber wahnsinnig gerne solche, auch meinetwegen stundenlangen Interviews mit Menschen an, die mich interessieren, weil das ist auch, finde ich, eine ganz neue Form, und da finde ich die Digitalisierung einfach genial, wie man etwas vermitteln kann. Und ich lerne auch was dabei, wenn ich dann solche Dinge mir angucke. Ja, vielen Dank. Das finde ich auch spannend, weil ich glaube, alles wird immer schneller. Man hängt zu sehr am iPhone, man ist auf Instagram oder TikTok oder was auch immer und verbringt da unglaublich viel Zeit. Und ich finde es dann auch selber schön, wenn man einfach mal 1,5 Stunden oder so, dann eine Stunde, 2 Leuten beim Quatschen zuhören kann und die aus ihrem Leben erzählen. Und was dabei auch schön ist, man kann es dann entweder als Video angucken oder als Podcast, finde ich auch ganz angenehm. Genau. Ich habe nur die Erfahrung gemacht, es ist fast egal. Ich kann jetzt nicht einen Podcast nebenbei hören, weil wenn das wirklich spannend für mich ist, dann muss ich auch hin. Ja, ich schaue dann auch. Oder ich muss mich aufs Bett legen oder keine Ahnung, aber ich muss mich wirklich darauf konzentrieren, sonst muss ich zurückspielen und denken, was haben die gerade erzählt, was ist da los? Ne? Und was auch das Schöne ist, was man vor 10, 20 Jahren auch nicht machen hätte, was man nicht hätte machen können, ist, jeder, der ein Smartphone hat, kann das filmen, kann das selber editieren und vor allen Dingen veröffentlichen. Das heißt, du hast ja nicht mehr so die Gatekeeper wie früher, wo dann meinetwegen nur ZDF oder Arte dir die Möglichkeit gegeben hätte. So, ne? Und das ist, glaube ich, das Spannende auch, dass es halt viel mehr Platz für Nischen gibt und dass halt eigentlich jeder broadcasten kann. Ne? Das heißt, so heißt das ja auch YouTube. Das ist ja jeder kann das dann veröffentlichen. Ne? Das ist das Schöne daran. Ja, sehr schön. Das ist auch ein tolles Schlusswort. Detlef, schön, dass du da warst. Ja, und vielen Dank. Bin mal gespannt, wie lang das jetzt geworden ist. Ne? Werden wir gleich mal gucken. 2 Stunden, glaube ich. Mal gucken. Ja, vielleicht zeigst du ja auch noch ein paar Bilder zwischendurch. Das machen wir auf jeden Fall. Deshalb ist das für den Podcast. Die Leute, die jetzt beim Podcast sich anhören, sollen das sich auch als Video angucken, weil da sind dann die ganzen Bilder. Ne? Tschüss. Dankeschön. Tschüss. Bin mal gespannt, ob es aufgenommen hat. Oh, wie lange war das jetzt? Was denkst du? Nicht, dass das näher abgebrochen hat. 1,5 Stunden. Oh Gott. Perfekt. Aber das ist wirklich lang. Ja.